Hier in Hiddesen am Kreisverkehr ragt er in den Himmel. Ein meterhoher Hermann aus Stahl mit Schwert und Federhelm. Zumindest ein halber. Der Heimatverein hat ihn hier ab Brust aufwärts hinbauen lassen. Ein paar Straßen weiter grüßt er von der Ampel in Comicform mit ausgestrecktem Arm. Und wer genau hinsieht, findet ihn auch auf Porzellantellern, Badeenten, Bierdeckeln oder in einem Lied, das schon beim ersten Refrain in die Beine geht. Was passiert, wenn ein Nationalheld zur Popfigur wird? Wenn der Mythos Arminius nicht mehr auf dem Sockel steht, sondern mitten im Alltag landet, als Andenken, als Witz, als Statement? In dieser Folge geht es um den Hermann zwischen Kunst und Kommerz, Kitsch und Kult. Wir tauchen ein in die Popgeschichte des Denkmals, schauen auf Comic und Kino, Musik und Merchandise und treffen einen Sammler, der selbst Museen laufend mit Hermannswaren bestückt. Willkommen in Folge 4 von Mythos Arminius. Mein Name ist Yvonne Glandin, ich bin Redakteurin bei der Lippischen Landeszeitung. Folgen Sie mir auf Spurensuche. Mythos Arminius, auf den Spuren des Hermanns. Ein Podcast der Lippischen Landeszeitung. Varus und ich haben eins gemeinsam. Der Hermann hat uns geschlagen. Hermann als Popfigur, aus Stahl geschnitten mit Schwert und Federhelm. Der Künstler Hans Cordes hat ihn erfunden. Oder besser gesagt, neu erschaffen. Meine Kollegin Kirsten Fuhrmann hat am Telefon mit ihm über seine Kunst gesprochen. Die Geschichte beginnt mit Heimweh. Meine damalige Partnerin war eine lippische Prinzessin, kam aus Helpup, lebte mit mir zusammen hier in Kaunitz und erzählte immer von ihrem geliebten Lipperland, dass sie das so vermisst. Die schönen Rapsfelder, die hügelige Landschaft und überhaupt, das Lipperland ist das schönste Land dieser Welt. Und dann habe ich gedacht, da muss doch eine Lösung her. Und dann habe ich wirklich überlegt, Mensch, wie kannst du ihr ein Stück Lipperland hier nach Hause bringen? Und so ist die Idee entstanden, dass ich gesagt habe, weißt du was, du kannst alles, mach sie jetzt einen Hermann. Was als privates Geschenk begann, entwickelte sich rasch zum Verkaufsschlager. Auf dem Kunsthandwerkermarkt in Detmold brachte Cordes 60 Exemplare seiner Figur mit, ohne große Hoffnung, diese zu verkaufen. Doch die Resonanz war überwältigend. Keine einzige Figur nahm er wieder mit nach Hause. Und dann wusste ich, da ist irgendetwas in der Geschichte, ne? Und dann muss man natürlich seine Chance sehen. Also da bin ich dann nicht nur Künstler, sondern auch Kaufmann, dass ich gesagt habe, so, das musst du entwickeln. Inzwischen gibt es mehr als 25.000 dieser Stahlhermänner. Vom kleinen Dekoobjekt bis zur 6 Meter hohen Sonderanfertigung. Sie stehen in Gärten, auf Firmenhöfen, bei Fans im In- und Ausland und oft verbinden sie sich mit ganz persönlichen Geschichten. Der Hermann ist emotional. Die Lipper haben den Hermann auserkoren als ihr Symbol für Heimat. Das ist das Nummer 1 Symbol. Wenn sie sich identifizieren mit ihrem Zuhause, denken die an den Hermann. Ob als Geschenk, Souvenir oder Symbol für ein Zuhause in der Ferne, die Stahlskulptur ist längst Teil eines gelebten Lipperland-Gefühls geworden. Cordes erhält Fotos von Hermännern vor dem Eiffelturm, an der Golden Gate Bridge oder aus Australien. Ich bekomme E-Mails, wo mir jemand schreibt, ja, ich bin leider beruflich nach Frankfurt gezogen und ich brauche ein Stück Heimat. Und dann habe ich ihren Hermann entdeckt. Das ist genau das, was mir mein Zuhause hier in Hessen wiederbringt. Und das sind ja die Menschen, das bin ja nicht ich, der das gemacht hat. Dieses mit Inhalt füllen, mit Liebe füllen, das machen ja die lippischen Menschen. Ich bin jetzt praktisch nur die Keimzelle, der das in die Welt hinausgelassen hat. Aber diese ganzen Geschichten, diese Rückmeldungen, die Fotos, und das sind ja dann die Menschen. Gefertigt wird der Hermann aus industriell gelasertem Stahl, mit viel Know-how und noch mehr Hingabe. Die Schlichtheit seiner Silhouette ist dabei kein Zufall, sondern Konzept. Das ist die Kunst, dass ich eigentlich nur das Gefühl des Hermanns darstelle mit meiner Schattenfigur. Der Mann mit dem Schwert in der Hand, Federhelme auf dem Kopf und er grüßt. Ich betone ja immer, der Hermann grüßt. Er droht nicht gen Westen, sondern er grüßt und sagt Willkommen. Dass der Hermann auch als Werbeikone taugt, zeigt eine andere humorvolle Version. 2017 bekam das berühmte Denkmal eine neue Gestalt. Die Hermann-Ente wurde von den Stadtwerken Detmold aufgelegt, als augenzwinkernder Werbeartikel mit regionalem Stolz.
Naja, das Hermannsdenkmal steht in Detmold für die Region. Es ist ein Wahrzeichen und viele identifizieren sich natürlich auch mit so einem berühmten Monument in Lippe. Und das Ganze dann in eine neue Form gegossen, sprich in eine Quietscheente, hat natürlich dann auch nochmal eine andere Aussage. Eva Elminger leitet das Marketing bei den Stadtwerken Detmold. Sie erklärt am Telefon, rund 20.000 dieser kleinen Enten mit Flügelhelm und Schwert gingen seitdem über die Theke. Doch ihre Zeit ist gezählt. Wegen der weiten Transportwege aus Fernost und aus Gründen der Nachhaltigkeit haben die Stadtwerke entschieden, keine weiteren Exemplare mehr produzieren zu lassen. Die letzten rund 2.800 Stück sind aktuell noch im Stadtwerke Kundenzentrum erhältlich oder werden gezielt für Sponsoring-Zwecke genutzt. Eine Neuauflage? Nur wenn künftig ein Hersteller in Europa gefunden wird. Bis dahin könnten die kleinen Hermann-Enten bald zu echten Sammlerstücken werden. Comics, Cartoons, Kinderbücher. Der Zeichner André Sedlacek beschäftigt sich schon lange mit Hermann. Seit fast 6 Jahren erscheinen seine Figuren wöchentlich im Comicstrip Die Hermanns in der Lippischen Landeszeitung. Inzwischen hat sein Hermann längst den Sprung vom Papier ins echte Leben geschafft. Nicht nur in Büchern oder Ausstellungen, sondern direkt ins Stadtbild von Detmold. Für die neuen Fußgängerampeln an ausgewählten Kreuzungen in der Innenstadt hat Sedlacek 2 ganz besondere Piktogramme entworfen. Eine grüne Tusnelda, schreitend, selbstbewusst, und einen roten Hermann mit ausgestrecktem Arm. Letzten Endes habe ich die Figuren aus dem Buch Tusnelda und Hermann genommen, um diese dann für die Piktogramme der Ampel der Signalgeber einzusetzen. Die Vorlage stammt aus einem Kinderbuch über die Varusschlacht, das Sedlacek illustriert hat und in dem er den bekannten Heldentyp ganz bewusst neu interpretiert hat. Nun hatte ich überlegt, dann ihn eben mal ein wenig anders darzustellen, als man ihn normalerweise sieht. Und gedacht, vielleicht ist das ja eher so der Hau drauf gewesen. In der ersten Version hat er sogar ein Tattoo auf dem Oberarm gehabt, ein Herzchen mit der Unterschrift Tussi. Seine Figuren sind weniger antik als vielmehr alltagsnah. Ausgerüstet mit Pilzkorb und Messer, unterwegs im Wald ohne Pathos. Ein augenzwinkerndes Spiel mit Geschichte und Gegenwart, das sich auch in den Ampelbildern spiegelt. Wenn eine Figur einmal steht, dann sollte man sie aus meiner Sicht auch möglichst nicht verändern. Das habe ich nicht getan und so zieht er sich dann eben durch meine Arbeit auch in der Form weiter. So finden sich Sedlaceks Zeichnungen heute nicht nur in der Zeitung, sondern auf leuchtendem Grund mitten im Stadtverkehr. Ich bin immer sehr kritisch mit meiner Arbeit. Es ist nicht immer, dass ich mich so richtig freue darüber. Weil ich denke, oh guck mal, da hättest du vielleicht das eine oder andere besser machen können. Bei den Ampeln ist es aber so, dass sie dann im täglichen Leben stehen und ich sie häufig sehe, theoretisch mehrmals am Tag. Einmal bin ich froh, dass ich sagen kann, die sind mir so gelungen, dass ich damit leben kann. Und andererseits ist es natürlich eine Bestätigung für die eigene Arbeit. Eine kleine humorvolle Hommage an das lippische Wahrzeichen und ein weiteres Beispiel dafür, wie wandelbar die Figur des Hermann geworden ist. Hermann als Ampelmännchen, das funktioniert, weil André Sedlaceks Figur keine heroische Überhöhung braucht. Sie ist alltagstauglich, modern, selbstironisch. Ganz anders wirkt dagegen eine Darstellung Hermanns aus der Popkultur, wenn auch eine aus der frühen Filmgeschichte, die Hermannschlacht von 1924. Ein Stummfilm, der vor 100 Jahren unter großem Aufwand produziert wurde, mit Schauspielern von Berliner Theaterbühnen, mit hunderten Komparsen aus Lippe, mit aufwendigen Dreharbeiten im Teutoburger Wald und mit einem Anspruch, der weit über das Kino hinausging. Ein patriotischer Film als nationale Geste, wie es damals hieß. Gedreht wurde der Historienfilm von der Clio Filmgesellschaft aus Berlin. Regie führte Leo König. Und die Uraufführung fand am 23. Februar 1924 statt, im Landestheater Detmold. Ein Großereignis, das Presse und Öffentlichkeit gleichermaßen begeisterte. Der Film erzählt in 5 Akten eine dramatisch überhöhte Version der Varusschlacht. Hermann, im Film Armin genannt, dient zunächst als Geisel im römischen Dienst. In Germanien leidet sein Vater Segimer unter römischer Unterdrückung.
Es gibt Verrat, eine Liebesgeschichte mit Thusnelda und schließlich ein episches Finale im Teutoburger Wald. Die Römer fliehen, Varus stürzt sich ins Schwert und Hermann wird zum Befreier. Was der Film über seine Entstehungszeit verrät, dazu ordnet Dr. Michael Zelle die Bilder ein. Er ist Leiter des Lippischen Landesmuseums in Detmold und hat sich intensiv mit der politischen Wirkungsgeschichte des Denkmals beschäftigt, wie wir bereits in den ersten Folgen von Mythos Arminius gehört haben. Nein, der ist natürlich gar nicht authentisch. Das ist die frühe Zeit des Films. Das ist ja ein Stummfilm mit sehr vielen Komparsen hier aus der Region. Der zeichnet natürlich ein Bild des Hermann, der auch sehr politisiert ist. Denn der Film entstand mitten in einer politisch aufgeladenen Zeit. Während der Ruhrbesetzung durch Frankreich und Belgien infolge des Ersten Weltkriegs und des Versailler Vertrags. Die germanischen Kämpfer im Film stehen symbolisch für das deutsche Volk, das sich gegen Besatzung erhebt. Die Römer, leicht als französische Soldaten zu erkennen, verkörpern den äußeren Feind. Und da greift sozusagen wie das alte Klischees die Franzosen als Erzfeind. Der Film wirkt sehr, sehr leicht in gewisser Weise, aber ist eben auch hochpolitisiert. Und in dieser Tradition muss man diesen Film dann auch sehen. Für heutige Zuschauer wirkt der Film von 1924 überzeichnet, theatralisch und in seiner Bildsprache seltsam fremd. Historiker vergleichen die Ästhetik mit einer Mischung aus Wagner-Oper und Asterix-Comic. Und dennoch, die Hermannschlacht ist ein aufschlussreiches Zeitdokument, ein Spiegel nationalistischer Tendenzen der frühen Weimarer Republik. Lange war der Film verschollen, bis er 1990 in einem Moskauer Archiv wieder auftauchte. Inzwischen liegt er digital vor, begleitet von neu gesetzten Zwischentiteln und Klaviermusik des Detmolder Komponisten Daniel Waren, ganz wie bei einer klassischen Stummfilmaufführung. Nach dem politisch aufgeladenen Stummfilm Die Hermannschlacht ist klar, der Mythos um Arminius wurde über Jahrzehnte hinweg immer wieder neu interpretiert, angepasst an die Bedürfnisse und Ideologien der jeweiligen Zeit. Auch heute lebt er weiter, nicht mehr auf Band, sondern als Serien-Streaming-Event auf den Bildschirmen. Die Barbaren, eine Netflix-Produktion aus dem Jahr 2020, erzählt die Geschichte der Varusschlacht neu. Opulent inszeniert, fiktional verdichtet und dabei nah an aktuellen gesellschaftlichen Themen. In 2 Staffeln entwickelt sich ein dramatisches Dreieck zwischen Arminius, der Fürstentochter Thusnelda und dem Krieger Volkwin. Die Serie kombiniert historische Eckpunkte mit modernen Erzählmustern, setzt auf emotionale Spannung, digitale Effekte und eine klare Heldenerzählung. Dass sich dabei auch ein heutiger Blick auf Geschlechterrollen und Identität in die Geschichte einschreibt, zeigt sich besonders in der Inszenierung von Thusnelda. Darauf weist auch Dr. Michael Zelle vom Landesmuseum hin. Man hat zum einen natürlich versucht, archäologisch althistorische Forschungsergebnisse mit einfließen zu lassen. Das ist einigermaßen gelungen. Man muss dabei ja immer aufpassen, dass es dann vor lauter Wissenschaftlichkeit nicht zu steif wird. Ich persönlich finde eigentlich interessant, wie stark diese Serie eigentlich auch im Hier und Jetzt ist, was da plötzlich wichtig ist. Und denken Sie mal an die Rolle der Thusnelda, die da ganz, ganz stark im Grunde auftritt. Und das ist natürlich das aktuelle Bemühen unserer Zeit, die Rolle der Frau sozusagen an die richtige Stelle aus unserer Sicht zu rücken. Zelle sieht in der Serie ein typisches Beispiel dafür, wie jede Generation ihre eigenen Vorstellungen in die Geschichte projiziert. Es ist eben so interessant, dass auch diese Netflix-Serie, die sich bemüht, sozusagen dem historischen Kern so nahe zu kommen, im Grunde in der eigenen Zeit gefangen ist. Es kann eigentlich auch gar nicht anders sein. Auch das Varusschlachtmuseum in Kalkriese war an der Vorbereitung der Serie beteiligt. Dr. Stefan Burmeister, der Geschäftsführer des Museums, erinnert sich. Vor der ersten Staffel waren die auch eine Woche hier, das Produktionsteam war eine Woche hier, haben sich hier auch informiert. Wir haben sehr intensiv auch mit denen gesprochen. Einige Informationen, die also gerade auch unser Museumspädagoge, der also auch da sehr bewandert ist, was römische Militärtechnik anbelangt. Die wurden auch aufgenommen. Also gut, wir konnten das so quasi dann auch wiedererkennen, weil das war ursprünglich anders geplant, so wie wir das mitbekommen haben. Die Serie füllt die historischen Leerstellen mit fiktiven Elementen, etwa der dramatischen Beziehung zwischen Arminius und Thusnelda oder dem Motiv der persönlichen Rache. Doch zumindest in der ersten Staffel, meint Burmeister, bleibt das alles im Rahmen des historisch Möglichen.
Also was Sie gemacht haben, ist eine spannende, interessante Geschichte zu erzählen. Naja gut, ich meine, dass dann irgendwie dann Arminius, der Adoptivsohn von Varus gewesen sein soll, das ist sehr, sehr gewagt, aber letztendlich auch nicht auszuschließen. So reiht sich die Barbaren ein in eine lange Tradition von Oper über Comic bis Serienformat, in der der Hermann-Mythos immer neu erzählt wird, als Heldengeschichte, als Politdrama, als kultureller Spiegel seiner Zeit. Auch in der Musik ist der Mythos um Arminius alias Hermann längst angekommen. Und das in ganz unterschiedlichen Spielarten. Von romantischen Opern über patriotische Märsche bis hin zu Schunkel- und Stimmungsliedern. Besonders im 19. Jahrhundert, als das Hermannsdenkmal geplant und gebaut wurde, war die Figur ein beliebtes Motiv in Kompositionen, die nationalen Stolz und Einheitssehnsucht zum Ausdruck bringen sollten. So schufen Komponisten wie Max Bruch oder Friedrich Ludwig Emilius Kunzen große dramatische Werke über Arminius, oft aufgeführt in festlichen Rahmen mit Chor und Orchester und geprägt von Pathos und Heldenton. Doch auch in der populären Musik lebt der Hermann-Mythos weiter, wenn auch mit deutlich leichterem Ton. Besonders bekannt ist das Lied »Als die Römer frech geworden«, das bereits bei der Einweihungsfeier des Denkmals aufgeführt wurde. Der Refrain ist einprägsam und voller augenzwinkerndem Lokalpatriotismus. Als die Römer frech geworden, simserim, sim, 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 zogen sie nach Deutschlands Norden, simserim, sim, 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 sim. Die Melodie ist eingängig, der Text simpel und doch transportiert das Lied, wie so viele andere Werke rund um Arminius, ein klares Bild. Hier steht ein germanischer Held sinnbildlich für Widerstand, Heimatverbundenheit und den Sieg der Einheimischen über die übermächtigen Fremden. Auch wenn man es beim Mitsingen kaum merkt, der Mythos wird so unmerklich weitergetragen, bis heute. Wie tief der Hermann im kollektiven Gedächtnis verankert ist, zeigt sich nicht nur auf der Bühne oder im Bierzelt, sondern auch im Bücherregal, im Küchenschrank, auf Trödelmärkten. Denn es gibt Menschen, die alles sammeln, was mit ihm zu tun hat. Spielfiguren, T-Shirts, Kaffee, Schnaps, es gibt quasi nichts, worauf der Hermann noch nicht verewigt wurde. Darunter auch viele Unikate, die den grünen Recken ganz besonders in Szene setzen. Etwa ein orangefarbenes Porzellanflugzeug, nur rund 15 Zentimeter lang, mit Salz- und Pfefferstreuern sowie einem kleinen Zuckerdöschen an Bord. Doch was es besonders macht, ist der Aufdruck auf der Flanke, ein Bild des Hermannsdenkmals. Wilhelm Meljes, in Detmold nicht nur durch sein langjähriges politisches und ehrenamtliches Engagement bekannt, hat dieses Sammlerstück über viele Jahre hinweg gesucht. Jetzt haben wir Pech gehabt. Der 79-Jährige wirkt erstaunlich gefasst. Noch vor wenigen Sekunden hat er eines seiner liebsten Sammelstücke in der Hand gehalten und nur einen Moment später jede Menge Scherben. Gut, dass der Flieger nur eines von unzähligen Stücken seiner Hermann-Sammlung ist, die der Hitteser gerne als Kunst und Kitsch betitelt. Da hat sich dann im Laufe der Jahre eine Menge entwickelt und ist dann immer mehr geworden. Wilhelm Meljes ist ein Mann, der weiß, wie schnell aus einem Interesse eine Leidenschaft wird und aus einem kleinen Fund eine lebenslange Sammelreise. Anfang der 70er Jahre beginnt alles mit Münzen, später kommen Medaillen dazu. Doch schon bald wechselt der Fokus und schließlich steht fest, gesammelt wird, was mit dem Hermannsdenkmal zu tun hat. Vom kuriosen Einzelstück bis zur skurrilen Massenware ist alles dabei. 3 besonders liebgewonnene Hermann-Stücke stellt Wilhelm Meljes mir bei einem Besuch in seinem Zuhause vor. Das nehmen wir mal nach vorne. Der ist auch ganz schön schwer. Und das ist handbemalt. Und ich habe damals schon gesagt, das ist ein Einzelstück. Manchmal sind es genau 10 Minuten, die ein Sammler braucht, um eine Entscheidung fürs Leben zu treffen. So war es im November 1977, als Wilhelm Meljes gerade erst mit seiner Frau ins neue Haus eingezogen war. Das Geld war knapp, doch dann stand plötzlich ein Trödelhändler vor der Tür. Im Gepäck ein handbemaltes Glas mit dem Hermannsdenkmal. Und ich habe gleich gesehen, das ist eine Rarität. Ich habe dieses Glas gekauft, weil ich das Gefühl hatte, das siehst du nie wieder. 500 D-Mark sollte es kosten. Eine Summe, die für Meljes zu diesem Zeitpunkt eigentlich nicht in Frage kam. Doch seine Überzeugung war stärker als alle Einwände. Nie ist ihm ein zweites Exemplar dieses Glases begegnet, trotz zehntausender Objekte in seiner Sammlung. Auch seine Frau sieht es heute anders als damals. Meine Frau sagt heute, wenn wir mal drüber reden, war ja doch richtig, was du damals gemacht hast.
Mit diesem Glas beginnt die Sammlung, die bis heute immer weiter wächst. Das zweite Stück, das Wilhelm Melius mir zeigt, wirkt auf den ersten Blick fast unscheinbar. Ein kleiner dunkler Knopf. Doch dahinter verbirgt sich eine Geschichte, die ihn seit Jahrzehnten nicht losgelassen hat. Eine persönliche Schatzsuche, die vor langer Zeit begann. Ich habe vor mindestens 40 Jahren mal eine alte Zeitung in die Finger gekriegt. Von daher wusste ich, dass die 6 Arbeiter, die am Schluss noch da waren und die Restarbeiten da oben machten für Ernst von Bandel, dass die von ihm neu eingekleidet worden waren, denn der Kaiser kam ja. Und auf den Knöpfen dieser Jacken eine kleine Darstellung des Hermannsdenkmals und das Jahr 1875. Ein Beleg für das Alter der Knöpfe. Sie waren Teil der Einweihungsfeier des Hermannsdenkmals, ein Geschenk des Erbauers. Ein Detail, das Melius nicht mehr losließ. Ich habe damals zu meiner Frau gesagt, ich brauche diesen Knopf. Ja, du spinnst, sagt sie, wie willst du den denn kriegen? Ja, ich sag, weiß ich auch nicht, aber wir müssen immer aufpassen und sehen, dass wir diesen Knopf finden. Jahrzehntelang blieb es bei der Suche, bis eines Morgens plötzlich alles ganz schnell ging. Ich gucke jeden Tag bei eBay unter Hermannsdenkmal nach und an einem Morgen habe ich meine Frau gerufen. Du musst kommen und zwar sofort. Und ich sag, guck dir mal an, was da drin steht. Und meine Frau dann auch, weil die das wusste. Mensch, sagt sie, da ist ja der Knopf. Er setzte im letzten Moment sein Gebot ab und bekam den Zuschlag für 14 €. Ein Preis, der im Rückblick fast unwirklich erscheint. Seitdem ist das eigentlich der seltenste Beleg, den ich vom Hermann habe, nur man sieht es ihm überhaupt nicht an. Denn wer hat denn heute noch einen Knopf von den Arbeitern am Hermann, was die 1875 von ihrem Chef Ernst von Bandel überreicht bekommen haben mit der neuen Jacke? Manche Stücke in der Sammlung von Wilhelm Melius wirken fast wie ein Scherz. Und genau das ist auch Teil ihres Reizes. Besonders gern erzählt er die Geschichte zweier Fotografien, die ihm schon viele unerwartete Reaktionen eingebracht haben. Gucken Sie mal durchs Fenster. Und Sie glauben nicht, wie viele Menschen ich schon damit ein bisschen geärgert habe. Es gibt wirklich Menschen, die nicht hier wegkommen, die das glauben. Mit dem Schwertwechsel. 2 retuschierte Fotos tauchten bei einer Haushaltsauflösung auf. Sie waren stark verschmutzt, kaum noch etwas war zu erkennen. Doch Melius erkannte ihr Potenzial. Zu sehen ist das Hermannsdenkmal, 2-mal und jedes Mal mit einem Schwert in einer anderen Hand. Ich habe sie mitgenommen. Ich habe mich sofort da dran gesetzt, und zwar mit Radiergummi, und habe stundenlang radiert. Und das Ergebnis ist das, was Sie da oben sehen. Die Bilder erzählen die Geschichte eines Handwerkers aus dem vergangenen Jahrhundert. Er wollte mit seinem Fahrradladen reichlich Werbung machen und ließ sich die speziellen Bilder bauen. Heute hängen die restaurierten Bilder im Haus von Melius und sorgen immer noch für Verwunderung. Der Schwertwechsel ist ein Mythos, den zumindest die meisten Lipper wohl kennen. Was es damit auf sich hat, welche Mythen und Sagen sich sonst noch um das beliebte Denkmal ranken und welche Rolle der Hermann heute spielt, das erfahren wir in der nächsten Folge von Mythos Arminius. Mythos Arminius ist eine Produktion der Lippischen Landeszeitung. Redaktion Yvonne Glandin und Kirsten Fuhrmann. Sprecher Yvonne Glandin und Till Sadlowski. Chefredaktion Dirk Baldus.